Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Was, hä, wie Schweizerdeutsch. Ihr hört es vielleicht, ich bin ein bisschen heiser. Das liegt daran, dass ich seit ein paar Tagen krank bin. Heute geht es mir wieder besser. Und ja, ich nehme jetzt die Podcast-Folge auf. Und da ich schon richtig in Weihnachtsstimmung bin, habe ich mir gedacht, so, was sollen wir heute machen? Zuerst dachte ich, Weihnachtslieder auf Schweizerdeutsch durchnehmen. Dann dachte ich so, na, vielleicht ein Keksrezept auf Schweizerdeutsch übersetzen. Und jetzt habe ich eine gute Idee, glaube ich zumindest. Und diese Idee wäre, ich beschreibe das Fest Weihnachten, damit ihr so das richtige Weihnachtsgefühl bekommt. Und danach übersetze ich das Ganze auf Schweizerdeutsch. So haben wir gleich zwei positive Effekte. Einmal, dass man sich nachher so schön wohlig fühlt. Und ein zweites Mal, dass man nachher ein Stückchen mehr Schweizerdeutsch sprechen kann. Also schnappt euch einen Tee, kuschelt euch in eure Kuscheldecke und dann kann es auch schon losgehen. Weihnachten ist eine besondere Zeit des Jahres, in der Familie, Freunde und Freundinnen im Mittelpunkt stehen. Lichter erhellen die Straßen, Häuser duften nach Plätzchen und überall herrscht eine festliche Stimmung. Es ist eine Zeit des Gebens, des Zusammenkommens und der kleinen Wunder, in der man innehalten und die Wärme des Miteinanders genießen kann. Das Weihnachtsgefühl ist warm und leise. Kerzenlicht, Lachen der Liebsten und ein Hauch von Zauber erfüllt das Herz mit Freude und Geborgenheit. Wiehnachte isch e bsunderi Zit vom Jahr, wo d'Familie, Fründ und Fründinne im Mittelpunkt stehnd. Lichter erhelle d'Strasse und Häuser schmöcket nach Plätzli. Und überall herrscht e festliche Stimmig. Es isch d'Zit vom Gäbe, vom Zämmechome und vo de chline Wunder, wo mer ausharre und d'Wärmi vom Miteinander genüsse cha. S'Wienachtsgfühl isch warm und lislig. Cherzelicht, Lache vo de Liebschte und en Huch vo Zauber erfülle s'Herz mit Freud und Gborgeheit. Es war dieses Mal eine kurze Folge. Ich hoffe, ihr seid jetzt so ein bisschen weihnachtlicher gestimmt und könnt voll und ganz den restlichen Tag genießen. Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch.